An eben dieselbe von Andreas Griffius Was wundert ihr euch noch, ihr Rose der Jungfrauen, Dass diese purpur Ros, die ihr kaum aufgefasst, In euch schön weißen Hand so unversehens erblasst? So wird euch schöner Leib, nachdem er abgehauen, Von todesscharfer Sens in kurzem Sein zu schauen. Dies, was ihr jetzt an euch so lieblich fünkeln lasst, Der Hals, der Mund, die Brust, soll werden so verhasst, Dass jedem, der sie sieht, davon wird heftig grauen. Eu Seufzer ist umsonst, nichts ist, das auf der Welt, So schön es immer sei, Bestand und Farbe hält. Wir sind von Mutter Leib zum Untergang erkunden. Mag auch an Schönheit was der Blum zugleichen sein, Doch ehe sie recht noch blüht, verwelkt und fällt sie ein, So greift der Tod nach uns, sobald wir sind geboren. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.